Die Drehzahl und halte sie. Oh, ich bin schon ab. Oh, fuck. Ich bin schon ab. Das Rennen ist für uns vorbei. Was? Flagge für uns. Fahr zurück an die Box. Was ist da los? Na, wait. Oh mein Gott. Okay. Das ist ja Aufwärmrunde, oder? Was fahren die schon? Das ist ja Aufwärm. Ja, was ist das? Schau mal, was ist eigentlich mit euch Arschlöchern los? Kobiaschwili aus der Box. Jawohl, ja, Ricciardo, was machst du, Ricciardo? Leck doch, wir sind da viel Nasen da. Jetzt müssen wir aufpassen, Ricciardo, lass mich. Okay, jetzt müssen wir aufpassen, dass wir nicht hinten reinfahren. Wollen wir ihn hier nehmen? Wir nehmen ihn hier ausgefahren. Oh, holy shit! Das war das Highlight gewesen, die Überholung. Leck mir am Viertel, habe ich den genommen. Hä? Bam! Fuck, das hure Wetter macht mich fertig. Was ist da los? Der Frontflügel ist schwer beschädigt und du hast vier Abtriebanlagen verloren. Der hure Wichser, der schiesst mich auch ab, ey. Oh, jetzt hier wieder die schwere Geschichte, aber jetzt ist es nicht mehr so hure streng da. Es ist nicht mehr so ein Wasserscheiß da. Ah, jetzt müssen wir einfach gut aus dieser Kurve kommen. Yes, gut aus der Kurve kommen, mal! Nein! Oh! Jason! Ah, was? Mir jetzt, ich bin Batmobil! Mir passiert nichts, Batmobil! Nein! Halt, stopp, stopp! Ich bin nicht konzentriert gewesen. Ich bin nicht konzentriert. Wir fangen einmal an. Ich bin nicht konzentriert, ich bin abgeschlüpft. Ich bin abgeschlüpft. Come on! Los, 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 go, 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 go! Wir haben ihn nicht verkackt. Hä? Mal, wir haben ihn verkackt. Was? Was? Was ist passiert? Bist du in Ordnung? Flaggen siehst. Ja, was ist jetzt da? Ja! Aktive Strategie haben. Möchtest du Hallo, jetzt ist mir der andere hinter die Anschiene. versuchen? Ja, was ist das? Geschwindigkeit sofort verringern und positives Delta halten. Das gibt's doch nicht! Jetzt ist mein Flügel am Arsch! Du hast viel Abtrieb am Wagen verloren. Was ist das gsi? Der Follow Alert kommt doppelt, dann muss ich das dem mal nachgehen. Es ist komisch mit dieser Einstellungsgeschichte. Ist jetzt das noch drin? Ist alles in Ordnung? Das war heftig. Sag uns bitte, ob es Ah, warum bin ich echt so? Wenn ich andere Sachen studieren bin, ich Albe. Ich sag dir Frontale gegeben. Ja, spontan habe ich abgebrochen. Ja, super. Super, fahren wir doch. Messi, fahren wir doch, bitte. Hä? Messi. Fahren wir doch einfach in den Arsch. Hä? Fahren wir einfach in den Arsch. Du Arsch. Was? Oh. Nein, nein. Zurück. Zurück. 2 Stunden später. Geht's zurück. Nicht da! Wo kann ich zurück? 6 Stunden später. Ersten Platz und führst das Feld an. Hey! Das bin nicht ich! Was machst du? Komm weg! Ich will nicht mehr! Schwarze Flagge gezeigt. Jawohl! Toll gefahren. Der Preis gehört Ah! Es hat mir zu viel gebraucht. Endlich! Endlich habe ich mal einen Sieg gemacht. Ah. Stefan, was war der Schlüssel? Jawohl, the biggest no biggie. Man hat gesehen, dass sie an ihrer Boxenstrategie gearbeitet haben. Sieg trotz Platte. Das zeigt, dass Ah, Sieg trotz Platte, ey. Krass, ja. Dort hinger Berg. Fidiri, fidira, fidira, la la la, fidiri, fidira, fidira, la la la, Ramses, Krass. Dort hinger dem Gömmeligen Berg. This man got talent. So, vier ab.